Stolz und Marktanteil ist bereits das dritte und damit das letzte Szenario der Season 4 von Anno 1800. Diesmal schlüpft er in die Rolle einer Händlerin, die für die Artistas wertvolle Artefakte der neuen Welt zurückkaufen soll, um sie dann in einem Museum auszustellen. Nehmt ihr die Herausforderung an und unterstützt uns bei diesem Szenario? Ihr als Madame Kahina seid eine Händlerin, die sich bereits einen Namen gemacht hat. Daher beauftragen die in der neuen Welt nun angesiedelten Artistas sie, 3 wertvolle Artefakte von 3 Händlern aus der alten Welt zurückzukaufen und diese zukünftig in einem Museum auszustellen, welches ihr natürlich annotypisch erst noch bauen müsst. Ihr startet mit einer kleinen Flotte von 4 Schiffen und könnt jede Insel besiedeln, die ihr wollt. Die Produktionsketten und Bedürfnisse folgen weitestgehend den Regularien der neuen Welt mit wenigen Änderungen. So ist es auch hier euer erstes Ziel, eine kleine Siedlung zu errichten und die ersten Waren zu produzieren, mit denen ihr dann handeln könnt. Es gibt aber natürlich, szenariotypisch, eine Besonderheit. Da alle Arbeiter Freiwillige sind, könnt ihr sie nicht besteuern. Eure einzige Einnahmequelle ist daher der Handel. Ihr müsst also zügig Handelsrouten planen und die Händler auf der Map ansteuern. Minen sind zudem endlich und können nicht nachgefüllt werden, dafür gibt es diesmal keine militärische Komponente. Ihr könnt und müsst also mehrere Inseln besiedeln, um die große Vielfalt an Waren zu produzieren und für alle Eventualitäten gerüstet zu sein. Zusätzlich gibt es einige optionale Story-Events rund um Madame Kahina selbst und gelegentlich findet ihr wertvolle Waren in den Wracks weniger glücklicher Handelsschiffe. Ähnlich wie im Szenario Der silberne Käfig ändert sich die Marktsituation in unregelmäßigen Abständen. So kann es zum Beispiel vorkommen, dass Fischöl kurzfristig zum 250%igen Preis verkauft werden kann. Wie bereits erwähnt, besteht das Ziel darin, die 3 fraglichen Artefakte zu bergen und sie in eurem Museum auszustellen. Dafür erhaltet ihr dann die Bronzemedaille. Silber und Gold fordern euch zusätzlich auf, das Szenario mit einem bestimmten Geldbetrag für die Stiftung für Kulturerbe zu beenden. Und Gold verlangt von euch, ein echter Exportmeister zu werden, indem ihr insgesamt 500.000 Tonnen an Waren während eines Durchgangs verkauft. Keines dieser Ziele ist mit einem Zeitlimit verbunden. Ihr könnt euch also diesmal theoretisch so viel Zeit lassen, wie ihr wollt. Als Belohnung für den Abschluss des Szenarios erhaltet ihr dieses Mal neue Skins für eure Museumsmodule. Zusätzlich könnt ihr wieder die erst kürzlich eingeführten goldenen Tickets gewinnen, um zusätzliche Items in der großen Galerie freizuschalten. Jo, damit solltet ihr nun perfekt vorbereitet sein. Ich wünsche euch viel Spaß mit Anno 1800, dem Aufstieg der neuen Welt DLC, dem Altstadt DLC und natürlich auch mit diesem neuen Szenario. Eigentlich wollte ich euch Anno-Holikern an dieser Stelle bereits schöne Weihnachten wünschen, aber mindestens eine News-Folge wird es dieses Jahr noch geben. Thema: keine Season 5, aber dafür der nächste Teil der Anno-Serie. Wenn ihr da Bock drauf habt, gerne Abo dalassen und jetzt wünsche ich euch halt erstmal frohes Zocken.